Ja, wunderschönen guten Abend. Private und Exomic hier. Heute mit einem Tutorial über Feuer machen und kochen. Beziehungsweise grillen. Beziehungsweise Fleisch ins Feuer werfen und warten, dass es verbrennt. Oder hoffentlich auch Zuerst nicht erklären, verbrennen. zuerst erklären wir euch, wie man jetzt Feuer macht. Man nehme Rex und einen Wooden Stick. Die zieht man zusammen, klickt auf Aha. Craft Fireplace Kit from Wooden Stick and Rex. Okay. Danach Ah, habt ihr Asche, ein wunderschönes Fireplace Kit auf dem Boden. Sieht eigentlich nur das aus wie ein hast du gut Aschenhaufen. gemacht. Dann nehmt ihr ein Firewood. Vorher müsst ihr natürlich einen Baum fällen, um Firewood zu kriegen, Feuerholz. Das Genau. zieht ihr einfach auf dieses Fireplace Kit. Dann Ui. habt ihr eine wunderschöne Feuerstelle. Dann nehmt ihr Streichhölzer in die Hand. Wichtig ist, in die Hand zu nehmen. Richtig. Und dann einfach auf Ignite. Wusch. Und schon habt ihr das 4. Lagerfeuer. Genau. Und das mit dem Kochen So. ist auch gar nicht so schwer. Richtig. Ich habe hier schon mal ein bisschen was. Ich habe da mal was vorbereitet. Na, wir haben vorhin mal ein Schweinchen gejagt. Und hier habt ihr das rohe Steak noch. Und es ist nur einen ganz kleinen Moment nicht roh, bevor es verbrannt ist. Also irgendwann ist es durch und dann ist es sofort danach verbrannt. Da muss man ein kleines bisschen vorsichtig sein. Deswegen immer Auge drauf halten. Richtig. Am besten setzt man sich so hin. Wie man auch an dem Feuer sieht, was ich hier gerade vor mir habe. Dort ist ein Stein drin, attached. Ich weiß nicht, ob man mehrere Steine braucht. Auf jeden Fall ein Stein reicht nicht dafür aus, irgendwie da was mit zu reißen, von wegen improvisierten Ofen oder so. Vielleicht geht es auch einfach noch nicht, wir wissen es nicht genau. Genau. Eigentlich sollte es schon. Hier haben wir jetzt zum Beispiel ein Cooked Boar Steak. Noch eins. Und die kann man jetzt wundervoll... Genau. Wenn der Private mir nicht alles wegfressen würde, hätte ich das auch getan. So, wenn der liebe Private mir jetzt noch ein Steak übrig lassen könnte Ach, habe ich euch das alle zeigen- genommen? Hier, hier, nimm, hier. Ah, Nee, schon, hier ist auch eins drin. schon Cooked- verbrannt nach so kurzer Zeit. Hier ist Cooked Boar Steak, so. Das könnt ihr jetzt schön essen. Die anderen sind alle Wenn das verbrannt noch- hier. Burnt Boar Steak. Das ist dann Genau. der Hauch, den man sie zu lange drin lässt. Burnt ist zu viel, nicht mehr essen, krank. So, ja, ich hoffe, das war diesmal hilfreicher als beim letzten Mal. Letztes Mal war das ja nur so ein, naja, Probetutorial. Jetzt wisst ihr ganz genau, wie man es Genau. macht. Und ja, viel Spaß beim Lagerfeuer.